Vera, ich habe dir ein neues Spielzeug gekauft. Steve, hast du das gehört? Wir haben ein neues Spielzeug bekommen. Oh ja, das werden wir bald kennenlernen. Bitte, können wir ihn fahren? Na gut, kommt. Hurra! Wir wollen auch mitkommen. Steve, komm, wir nehmen die mit. Okay, kommt rein. Jemand ist hier zu schwer. Eine süße Katze muss flauschig sein. Lass uns den Lastwagen nehmen. Da passen wir alle rein. Willi hat mich hier gelassen. Ich will nicht wegfahren. Ich kann euch dorthin bringen. Wir sind bereit. Ist ja toll. Ist ja toll. Wie kommen wir runter? Ein bisschen Nervenkitzeln könnte uns gut tun. Das war vielleicht mal eine Landung. Geht's allen gut? Alles ist okay. Okay. Katzen landen immer auf den Pfoten. Vera, ich hab doch gesagt, du sollst die Spielsachen aufräumen und nicht neue bringen. James, vielen Dank. Auch an den Pfoten. Bis zum nächsten Mal. Ciao. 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 Ciao.